Eliminieren. Mein Spezialgebiet. Balla dich drum, du. Hau ich gleich mal wickert. Garnisonsmegaschilde deaktiviert. Garnisonsmegaschilde deaktiviert. Deaktiviert und ausradiert. Wo bist du, du? Wo laufen, du? Ja, willst du was? Gib mir doch. Die Kugel gibt's frei Haus. Wie meistens. Hopp, komm schon raus. Ein Drachenproblem. Megaschilde online. Megaschilde online. Also, bumsen wir einfach, oder? Das rennt mer aus. Und der Waffenshop, wo is er denn? Bei dem Video. Ja, da liegt's. So, pass auf, der doppelte Lauf. Den möcht ich haben. Für die Galerie. Denn ein doppelter Lauf heißt doppelter Spaß. Weißt das? Das hat bestimmt eine. Bei drei Notizen krieg ich dann das erweiterte Magazin. Ein großes Magazin. Bei allen Notizen. Der Vierfachlauf. Erlegung von 12 Tierarten. Brandgeschosse. Braucht bloß fünf. Du, sag mal. War da noch was? Bei der Phasertron? Die Lasermunition. 3500. Hab ich grad nicht. Aber größeres Magazin. Das geht schon. Oh, der Tobi, ein 120 Schuss Magazin. Geil. Der rattert wie ein Blöder. Ja, pass auf. Haupis um Atomat. Und Garnison haben wir noch. Da hinten drei. Da noch eine und drunten noch eine. Ja, geht noch. Ein Nebelvisier. Wow, ehrlich? Das Visier des Nebels. Da hinten draußen. Visier, ich komme. Geschwind, den möcht ich haben. Was is'n des? En Ghost Book, gleich mit do. 11 von 12. Bitte, net eine Zigarett fehlt mer noch, oder? Was hat noch den Büffel do? Tät der? Nicke. Den hab ich schon mol gehabt. Bei der 3 Pfennig. Bum, bum, schon Auto. Hey, Onkel Doc. Probleme gehabt? Aber ich glaub, die haben selber gelöst. Eine Tierart. Also im Grunde brauch ich grad des nächste Mal irgendein Viech über den Haufen knallen, oder? Mit dem Glück, dass ich noch net gehabt hab. Hey, Kugeln, nur her damit. Elite-Cyborg. Natürlich, mit der Flinte. Den kriegen mer klar. Mit der doppelläufigen. Und wenn ich net mit der Flinte tu, was tu ich dann? Is er des? Ich befürchte fast, des is er. Ja, Kumpel, so einsam. Der Shuriken hat eingehaut. Schaut so aus. Oh, diesmal keine Geisel, kann des sei? Sniper, halt die Schnauze. Der eine Depp mit der Flinten. Was war des? Schmeißen die Granaten? Hier muss jemand sein. Doch. Jemand sein? Hey, nimm mal doch. Ja, der Musterknabe. Ich glaub, ich schluck e bissel. Hau ich dich um. Hey, Knäpplein. Komm, du Vogel, raus. Hat doch nur. Jetzt hat er genug. Bei de Flaschen geh ich nimmi mit. Kugeln genauso. So ein Video. Ja, das ja. Das ist aber großzügig. Und ein Gesundheitsfeld. Ja, das ist ja ein Truck. Was mach ich mit dem? So, ich befind mich da hinten. Scheiße. Da cruise ich um. Ja gut, 300 Meter. Was soll da schon passieren? Die Damen, Offroad. Du Heiliger. Aber das muss ich hinten aushalten. Hey, da bist du schon rum. So, pass auf. Da war noch eine. Und da hab ich jetzt, was hab ich da freigeschaltet? Jetzt weiß ich nimmer. Die Lasermunition, die muss noch warten, gell? Mein Visier, oder? War das? Das Nebelvisier. Sieht man einen Unterschied? Nicht, gell? Haben wir trotzdem. Oh, Kumpel, was hast du denn da noch? Der verbesserte Griff. Ein Horndrache, oh Gott. Eine muntere Drachenjagd. Das freut mich. Bei der Arbeit sterben, na sowas. Wie schaut's aus, wer verfolgt mich? Ja, hoch in die Berge, hat er gemeint. Und Horndrache, hat dir das gefallen? Du Depp. Oh Scheiße, der, wenn er kommt. Dann geht's runter. Ja, bist du sauer? Ich weiß nicht warum. Hol's dir. Du, geh, Kumpel, rett zusammen, du. Da gibt er nicht auf die Schnauze. Ja gut, das geht noch. Solang du verstecken kannst. Kuckuck, wo bist denn? Komm schon, komm schon. Auf den Drachenarsch. Hilft a. Ja gut, ich mach das net Männchen, gell? Dann triffst nix. Auf der Brust. Ja gut, immer draufhalten. Mit die Sprenggeschosse. Werf, nit den Finger zeigen. Granaten schmeißen. War der Plan gewesen. Jawohl. Also, mach noch e bissje noch. Dann haut noch die Drachenschuppen. Bei der vier Schuss noch. E Stickerl noch, immer noch. Freunde, Schicht im Schacht. Der Fettsotzen. Bei der Atom, wie sich das hier ausgedacht hat, ich reiß dir den Kopf ab und häng ihn mir an die Wand. Der verbesserte Griff. So, wie befinden wir uns? Da herum. Hab ich so weit oben. Warte mal. Die Speichernummer. Und bei Schnellreise in die Garnison.